Kino. Ah! Du. Was gecheatet? Hä? Was gecheatet? Ja, könntest du vielleicht ein Game Mode? Game Mode. Oder mir schnell da Oh, wow. der Armor Stand könnte ich holen, wo Arm hat. Wieso? Craftet doch Und eine. dafür bekommst du einfach meine andere. Craftet dir doch eine. Nein, die man sich kann craften, die haben keine Hände. Arm. Hä, wieso kann man sich so ein mit Arm cheaten? Ja, also, was machst du jetzt schon wieder da? Hä, ich habe in deine Truhe geschaut. Hä, warum? Verpiss dich! Hör auf mit dem Schwertschlag. Alter, du Missgeburt, Alter! Ja, ist das Um mich noch schießen. Der Koch hat doch. Ah, es ist echt eine Kinder Hat dich gewarnt. Was passiert jetzt? Ah, I need Essen. I need. Ah, ich habe ja Pocky Choppity. Ah, und da habe ich noch. Hammer. Mit dem Inventar. Kleiner Diagramm. Hey, ich habe acht Diamanten. Sei bloß nicht. Oh, da kauft dir doch eine Truhe, du Arsch. Schönen Dank, du Arsch. Warte mal, ich muss da die Tür zu. Ja. Aber passt das so? Drüben? Yo, Miles! Ah, bist du Hi. nicht bei dir daheim? Ah, doch. Hi! Ich hab Und? nichts für dich. Aber kannst du mal heilen? Warte schnell. Da, dann kannst du grad da weiter. Ja, voll, das ist geil. Was? Warte, komm runter. Wir machen uns Brick Stairs. Warte schnell. Komm, wir machen uns Brickstairs. Immobilienstunde mit Miles. Soll ich alle Also, ja, Dings zu dann Dings, hab ich, soll ich's machen? Und dann Alle? hab ich ausgebaut und dann habe ich die Wand gebaut, ja, und dann habe ich gemerkt, warte, ist auch ein Frauenhaus, habe ich noch Küche reingebaut und dann, ja, dann habe ich noch für ein Dach vergessen gehabt, habe ich ein Dach drauf gebaut und dann ist fertig gewesen. Das war die Immobilienstunde mit Miles. Kommen Sie nächste Woche zurück und genießen Sie die neue Immobilienstunde mit Gino. Hallo! Ich kann ja. Wow, noch die Schallplatte, ne geil. C4 18. Oh, warte, willst du mir schon helfen? Dem Bauen? Maxi, nimm noch ein bisschen Weizen für Kulis. Ich habe extra ein riesiges Weizenfeld gebaut. Ja, ich meine, denk aus deiner Truhe. Aber keine ist so klug, damit er mal dort anläuft und farmt. Ja, nimm doch einfach aus deiner Truhe. Ah, wo ist meine. Ah, da ist meine Dirt. So. Und jetzt verpiss dich! Alter, jetzt hör mal auf, Alter. Du laufst rein! Was? Du laufst rein, was? Ah, wie heißt das gemacht? Es ist ja noch nicht mal alles ganz ausgewachsen. Kennst du das Zack, geht zack, jetzt? zack, zack. Jetzt aber bist du geistig beschränkt. Hä, was? Du bist geistig beschränkt, Alter. Es wäre ja nicht so, damit dort hinten dran noch ein riesiges Weizenfeld ist, oder? Hä, doch. Hinter dem Berg. Sagen wir mal, kurz zweifle ich echt entschieden. Hä? Ja, an dir ist zu zweifeln, Alter. Mach uns wirklich auch nach beiden. 1-0, Hä? 1-0. Ja, Alter, von dem müssen wir gar nicht anfangen, Miles. Doch. Nein, bei dir ist es nicht mal wert zu zweifeln. Hä? Bei dir ist es nicht Was einmal wert zu zweifeln. Was willst du an mir bezweifeln, Junge? Ja, eben, das frage ich mich auch manchmal. Eben, es gibt nichts zu zweifeln an mir, weil es klar ist. Weil du es nicht wert bist, Miles. Hä? Ja, ich bin zu gut dafür. Alter. Ist so, das hast du gerade selber indirekt gesagt. Hä? Indirekt, aber ich meine das, was ich direkt meine und nicht das, was ich indirekt meine. Hä? Was, du, Du sagst ja, es gibt nichts zu zweifeln, jetzt musst du noch klarifizieren, willst du mich jetzt beleidigen oder mich komplimentieren? Ja, jetzt musst du halt mal ein bisschen dieses Gehirn anstrengen, Miles. Hä? Junge, Jetzt musst du halt mal dieses Gehirn anstrengen. Nein, Gino, Alte, du musst wirklich sagen, willst du mich jetzt beleidigen oder willst du mir ein Kompliment machen? Das muss ich dir nicht sagen. Ich glaube, in dem Zusammenhang ist es schon ein bisschen Also, ja, ich logisch weiss, gesehen. ich Weiss, dass ich ein geiler Siech bin, aber ja. Was baust du denn? Was machst du? Alter, jetzt hör mal auf, mir die ganze Zeit zu schlagen, du kleines Kind, Alter. Jetzt hör mal auf, mir die ganze Zeit zu schlagen. Schlag mich nicht immer. Alter. Warum hast du jetzt das Blatt Oh, abgebaut? muss ich sehen. Hä, weil ich wollte raufklettern. Ah, Warum machst du das? Weil ich wollte raufklettern. Es war ja nicht so, damit ihr im Inneren von dem Haus die Treppe nach oben ist. Aber nein, da drauf Hä? Kommt ja der Gino nicht. So, jetzt fang an heulen, Mann. Das sind keine echten Bäume. Sie haben auch ein Gedächtnis. Nein, also nicht. Wissenschaftlich erwiesen, dass das nicht stimmt. Ah, 1-0, Nö. Hä? Oh Gott. Wahrscheinlich. Was brauchen wir denn in unserem Lager noch für Truhen? Ah, Was fehlt uns noch? Holz, Haben wir schon. Wertvolle Rohstoffe wie Eis, Habe ich schon. Essen. Brauchen wir nicht. Nein, Spaß. Du hast vielleicht Essenskiste vergessen. Nein, habe ich nicht. Hey. Ha, jetzt Shift, so. Was machen Jetzt wir? Shift. Los, shit. Fleisch. Jetzt Fleisch, Nahrung. Fleisch ist natürlich keine Nahrung. Nein, was? Was schnurrst du, Gino? Mach doch gerade eine allgemeine Schau Nahrung. doch Vegetarier, die sind ja so intelligent und essen kein Fleisch, weil es keine Nahrung ist. Geil, Maxi. Hä? Egal. Ich bin kein Vegetarier. Hä? Ich dachte, du machst eine allgemeine Nahrungstruhe. Ja, aber seine Schwester. Ah, ja, genau. Ah ja, Olivia, wie geht's dir? Ah, Gino? Ja. Miles. Ja. Hey. Miles? Ja. Gino war heute so. Was gehst du jetzt schon wieder auf den Baum rauf? Ich bin nicht auf dem Baum, ich bin nur auf den Blättern. Baum kann man es nicht mehr nennen. Stirb du! Du machst die ganze Zeit meine Rüstung kaputt. Die ganze Zeit. Ah, jetzt Weißt du, hör mal was auf, das Mann! Wenn meine Rüstung kaputt geht, hä? Weißt du das? Das ist auch für die Schwester kaputt geht. So. Du bist eine dumme Siech. Schieß. Gino, legst du jetzt? Nein, du. Hart. Oh, Gesicht! Ja, das kann sein. Warum habe ich Okay, jetzt? ich glaube, das macht Sinn. Ah, du bist so ein Kind, Alter. Bei mir Balkon kaputt machen. Was habe ich jetzt gemacht? Du hast den Balkon bei mir kaputt gemacht. Habe ich gar nicht. Nein! Wenn will ich das kaputt gemacht haben? Vorher. Nein, ich war dort nicht. Nein, Miles, hast du meinen Balkon kaputt gemacht? Was? Was für ein Balkon? Alter, Miles! Irgendjemand hat bei mir Bricks gemuckt. Ja, ich nicht. Ja, eben der Gino, deswegen. Hä? Da sind ein paar am Boden gelegen. Ja. Was, jo? Alter, gib mir meine Steine zurück. Was? Ah, okay. Ja, so. So. Minute, Kind. Türe. Ah, Türe. So. Kind, Alter. Warte. Hä? Ah. Du hast nur vor meine Türe gesetzt. Nein, hab ich nicht, das bist du gewesen, Miles. Voll nicht. Doch, Hey. doch, Hey. doch. Doch. Oh, wahrscheinlich kann noch die Ziegelsteine. Ah, easy. Ah, das muss auch noch. Ah. Ich hab Ruhe gemacht. Okay. Ah, Miles, ich hab irgendetwas. Also, wir sind sehr produktiv, die Folge, findest du nicht? Ja. Nein. Ah, fuck. Wir streiten wieder sehr innovativ, mal kurz. Gino hat auch sehr produktiv Was wollen wir machen? Was wollen wir machen? Gemacht, auch sehr nett von Gino. Hallo? Mein Haus Da würde ich mich auf jeden Fall revanchieren. Halt Schnurren, Maxi. Jo, du bist Arsch. Ja, du schnurrst unnötiges Zeug. Oh, nein, du bist Arsch. Hä? Wieso ist Das ist kein Grund zum unnötigen Scheiß zu Weil du hast schnurren. einfach meine Rüstung kaputt gemacht. Hä, was? Du hast ja angefangen. Nein, han. Wenn du nicht wärst, dann hätte ich deine Rüstung nicht kaputt gemacht. Ja, geil, wieso? Wenn Wieso, du nicht meine Rüstung wieso kaputt gibt's gemacht dir hast, dann überhaupt wär's jetzt so was? ganz. Hä? Ja, logisch, Maxi. Ja, eben, warum hast du sie kaputt gemacht? Ja, weil du mich geschlagen hast, dann habe ich zurückgeschlagen. Hab ich gar nicht. Nein! Nein! Du hast keine Geht schon Beweise wieder dafür. los. Doch, habe ich alles auf Video, du Jungs, Vollidiot. beruhigt euch, Jungs, Jungs. Okay, was wollen wir machen? Komm, wir gehen mal schlafen. Jürgen, Jürgen, Ah, ich habe schon gedacht, ich habe wieder vergessen, Zeit zu stoppen. Ah, Mist, wir können noch nicht ins Hayahushi-Bettli. Hayabushi-Bett? Hä, was ist die effektivste Attacke gegen Hitler? Heilblockade. Jo, das war fake. Nein. Weißt du, wegen Heil Hitler, Heilblockade. Sieht man ja, wie viel gelacht haben. Hä? Ja, wie will er das schmecken? Wie viel gelacht haben? Er kann ja nicht. Ja, mit einer Rivella. Ah, ja. Was? So, das machen wir jetzt. Muss mal überlegen, was soll ich machen. Also Truhebeschriften habe ich echt Dino. keinen Bock mehr. Ja? Dino. Ah! Oh. Alter Gott, ah, jetzt. Oh. Hey, ich hab meinen Schneeball sollte normalerweise Schaden machen. Ja, eben, scheiß Fail. Fail. Okay. Was mache ich? Soll ich in eine Mine gehen? 12, langt das? Ja, Ah, endlich frei! Das war ein Schneesturm. Wo ist mein Ah, wartet mal kurz. Ja! Keine Ahnung. Nein, ich habe keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Ah! So. Okay. Sorry, not sorry, not sorry, not sorry. Oh, warte, wo kann das eigentlich aussetzen? Miles, Miles. Was? Stell dir mal Gino seine Mutter vor, so. Gino, hast du meine Ohrringe gesehen? Nein, aber du hast sie doch sonst immer. Ja, ab jetzt gar nicht, ich weiß, wo sie sind. Weißt du, wo sie sind? Nein, ich weiß gar nicht, wo sie sind. Was? Keine Was? Ich hab Hunger. Nein, habe ich nicht. Aber ich muss trotzdem ein bisschen Fleisch mitnehmen. Ich kann nämlich gerade in der Mine. Ich nehme noch ein bisschen Holz mit. Ja. Also, hä? Bis dann. La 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 la. Das sieht scheiße aus. Was? Das muss weg. So. Ich kann mal da gerade aus wieder. Miles, willst du für... Was? Du musst doch Steinziegel, oder? Ich habe mehr als genug. Wir haben die falsche Jacke mitgenommen. Ja, ich weiß es doch nicht, Mami. Kannst du mich noch 500 Mal fragen? Ich weiß es nicht mehr wegen dem. Du bist immer in den gleichen Kleidern. Ja, ich habe ja noch nicht Lust. Bäh. Was du? Die Mutter immer so frech. Mhm. Hä, was? No. Du regst immer deine Mutter auf. Was schnurst du für einen Scheiß, Alter? Also, Wenn, dann regt sie mich. Mhm. Ja. Wo ist? Oh nein, du. So. Endlich mal ein bisschen. Können wir Ja, mal aber- schlafen gehen, oder? Nein, ich bin schon in einer Mine. Ich habe vorher gesagt, komm, geh schlafen. Ah nein, es geht doch noch nicht. Eben, Und jetzt das sind wir ist klar gewesen. Jetzt kannst du uns nicht beschuldigen, dass wir das nicht gemacht haben. Ja, ich weiß, ich Ey, habe es ja auch Gino. gerade gemerkt, ich habe mich Oh. gerade korrigiert. Mein Gott, bist du einer. Ja. Nein, ich bin ein anderer. Oh ja. Ah ja. Du musst. Ja, ich habe Eisen gefunden. Das kommt nicht aus. Kommen wir doch auch in die Mine. Param, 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 param. Miles, kommst du? Oder hast du genug? Ach, glaube nicht, nein. Warte, Okay, Maxi, kommst du? Ja, Ein bisschen Eisen gehen holen. ist das jetzt? Ja, komm, ich komm. Ja, komm in meine Mine, die ich neben meinem Haus habe. Ja, wo du neben deinem Haus hast, du. Ja. Ja, wo hätte sie sonst sollen machen? Keine Woanders? Ahnung, es wäre ja nicht so, damit ich schon meine habe, wo man schon kann dran weitermachen Ja, ich weiß, aber die ist ja praktisch alles ausgefunden worden. Es war ein gerader Weg nach unten. Natürlich ist das schon alles weg, jo. Ja. Ja, es passt schon. Nein, ich sag, das geht noch. Wo willst du machen? Links oder rechts? Ist mir egal. Warte, Maxi, kannst du schnell zu mir kommen? Jo, danke, dass du es jetzt sagst. I need your help, I need your time. Was Ah, ich brauche die Feedback für etwas. Jo, Gino, schenk dir. Jo, ich komm schon. Okay, bis dann, Maxi. Das ist wirklich gekannt zu haben. Mal kurz, Hure Milch geredet. Ah! Ja, ich hab dich getroffen. Ich hab schon gelacht, weil ich denke, ich bin so cool, mich trifft man nicht, aber. Dann hab ich erkannt, Gino ist ein Hacker und ein. Oh, uno scheletto su. Il mio macho telegrante. Illuminati. Telegrante. Ja, was? Illuminati. Jo, was will ich jetzt? Ah, genau, komm schon zu mir. Ich brauche die Hab's Feedback. vergessen. Okay, nein, ja. Gut, so, nein. Verpiss dich von meinem Ich brauche schnell die Feedback, aber zuerst schnell, warte, ich muss mich schnell muten. Stufe Jetzt 10, fang Stufe 9. Jetzt habe ich mal so schöne Wiese vor die Haustür gemacht. Ah! Oh! Sorry. Sorry. Was, hast du mein Haus kaputt gemacht? Nein, also das war schon. Was? Nicht. Hast du auf Stop? Hast du Nein. Stop? Was hast du gemacht? Nicht. Das war schon so. Nein, der Server Da ist. bin ich nicht schuld. Das war meins. Ah, ich bin gerade vom Server geflogen. Ich hab gemeint, das hast du gemacht. Ja, das auch. Nicht. Ah, okay. Was hast du gemacht? Nicht. Das Nein, war- sag mal, Nein, Meil, das war Maxi. Ich bin mich Ja, gerade am meistens. Muten, ich bin mich gerade am Muten, sorry, ich rede gerade mit meiner Schwester. Okay. Maxi, was hast du gemacht? Also die Hus, ja. Ja, schau nachher da, du einfach alle Items einsammeln und schauen, dass nicht alle despawnen Also, oder so. es sieht schon schön aus jetzt. Warte, komm. Hey, warum sind die so unsortiert so? Okay, ich bin wieder da. Ah, nein. Nein, Spaß. Ja, das ist meine Schwester gewesen. Aha. Ah ja, Maxi, bist du? Also. Also ich sehe keinen Unterschied zwischen Fahrt und nachher. Nein, nicht draussen, komm rein. Nein, schau mal, da, schau, hab ich dir gemacht. Ah! Oh, ein Garten! Ist das ist- Oh, Ah! du machst noch eineinhalb Leben, du Fisch! Hä, du hast ja mit meinem Haus gar nicht gemacht, Max. Ja, Mal kurz, also komm rein. Komm doch hier rein. Hä? Also du, schau, das gibt Was hast du gemacht mit meinem? Hä? Ist das okay? Du hast doch gar nichts. Schau mal draussen. Ja, sieht noch cool aus. Okay. Ich finde, irgendwie passt es nicht ganz so rein. Egal. Ja, Hä, was hast du da mit der Erde gemacht? Ist vor. Mach das doppelt so breit, also mach das nochmal so. Ja, da noch runter. Zieh. Ja, mach das doppelt, das. Wie meinst du? Also mach. Hä? Mach Was hast du gemacht mit der Erde? Ist das jetzt so wichtig gewesen, Maxi? Nein, aber Ach das so, ist. Mensch. Es ist. Ich habe schon viel weggemacht. Ja, das ist besser, das ist besser. Da war ein riesiger Krater drin. Ah, okay. Darf ich ein bisschen Erde von dir? Miles? Nö. Ich hab glaub gar keine. Doch, hast. Ah, okay, geil. Aber kurz, warte, hilfst du mir schnell ein bisschen Dark Oak bauen? Ja, ich muss noch, da noch ganz kurz schnell meinen Boden wieder schön Aber ich machen. hab ein bisschen für dich. Gang weg! Ja, ich brauch nicht mehr. Zombie! Ah, okay, oh, das ist gut, das ist gut. Benedetto. Ich hätte dich jetzt schon wieder fast geschlagen. So, wir spielen League of Legends in Minecraft. Okay. Ich komme in Top Lane. Oh, was noch? Komm, ich gehe in Top Lane. Okay, ich gang in den Dschungel. Welcome to Oh, kurz, Gino, Was? du bist mein Turm. Hä? Komm da her, komm her. Du bist mein Turm in LOL. Hä? Okay, Was? Gegner. Ja. Nein, ich geh jetzt in der Mine, Alter. Zerstör ihn! Bleib still, Ah, bleib still, ah, nein, bleib zerstör still, ihn! bleib still. Hör auf, wir sind alle im gleichen Team. Gino, komm da an, komm da an, komm da an, komm da Ich an. geh jetzt go Minen, Alter. Nein, komm da an. Hast du Alter. Hä? Ja, ich habe einen, aber die Zeit ist rum. Okay, spring, spring. Warte. Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss!